Ja. Salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von The Forest. Wir sind hier gerade mitten in einem riesen Krieg. Es sind so viele Leute da. Und wir haben leider einfach nicht die Mittel, um die zu bekämpfen, ehrlich gesagt. Einer killt. Oh, einer brennt wieder. Oh, hallo. Alter Nippel! Das ist heftig. Ah, wir können eben nicht hier durchschlagen, so wie es aussieht. Weil sie können uns nicht schlagen, dann können wir ja logischerweise wahrscheinlich auch nicht zurückschlagen. Alter, sind das viel. Alter, wir müssen irgendetwas machen. Wir müssen Vögel töten. Wir müssen Vögel töten. Es sind hure viele Vögel bei uns. Wir müssen Vögel töten und grad viel wieder machen. Also das ist der einzige Weg, wo wir sie einigermaßen könnten killen. Wie viel habe ich? Acht Federn. Das langt wieder für einen Pfeil. So. Ich tue noch. Was muss man her tun? Eine Lumpe und Alkohol, gell? Ja, wir haben einen Baumstamm reingebracht. Okay. Sehr gut. Gut, also ich kann. Sind sie abgehauen? Nein, die chillen vor der Tür. Ah. Also warte, ich zünde einen an. Oh, kannst du weg da? Ja, ich brauche meine Pfeile. Okay, und ja, oh, hallo die von Frau. meiner Seite. Hallo. Ja, der Timo natürlich, sorry, auch da. Alter, gerade so Dings, die Frau brennt. Ah, sie hat Ja, es einer von überlebt. diesen Spastis. Ah, shit. Holen der andere auch noch vielleicht Pfeile und so. Oh! Die Frau steht, die Frau steht. Oh, da ist einer close. Der stirbt, der ist schon am Verbrennen gewesen. Okay, jetzt sind nur noch die Dicken. Also die, die wirklich eigentlich stark sind. Alter, du hast auch Mut, du bist einfach dort durch. Ja. Ich zünde den hier mal an, der vor mir steht. Der brennt. Hinter uns ist schon noch einer, Achtung. Okay, dort hinten steht noch einer. Oh, der lebt noch! Ich hab ihm den Pfeil rausgenommen, aus der Brust. Bye, have a great Wow! time. Alter, der Wagen ist weggeflogen! Der Wagen ist einfach dort hinten geflogen! Aber er steht, er steht. Oh, what the fuck, Alter! Holy shit. Oh, Oh! Gib den wieder weg. Was ist da für ein... Oh, das ist im Wasser! Was ist da wieder für einer? Keine Ahnung, aber Leute, das ist eine Maske. Alter, ein Headshot ist ja gerade instant tot. Ja, nicht immer. Dem habe ich jetzt... Also ich habe wieder einen gekillt mit einem Headshot. Hä? Was ist so knurrt? Ich weiß nicht. Das ist mein Magen, ist es nicht gewesen. Holy shit, Alter, ich komme nicht mehr klar auf das Game. Wie viel das wir da innen haben? Ah, sie stinken schon, sie sind schon am Verwesen. Ich glaube, sie können wir schon nicht mehr essen. Ich vergesse es. Können wir schon nicht mehr essen. Jetzt mal hier die Pfaue drauf bauen. Die anderen haben sich verpisst. Ja, es war schon mal noch einer gewesen. Ah, der kommt wieder, der kommt wieder, der kommt wieder. Ja, da ist er. Ist im Wagen. Er ist tot, er ist tot, er ist tot. Komm mal hierher schnell. Warte, ich nehme ihn mit. Oh mein Ich muss Gott. ein Foto machen. Warte, stell mal, ja. Nein, nimm noch einen in die Hand. Nimm noch einen in die Hand, das muss ich festhalten. So eine Jagdtrophäe, ey. Warte, aber komm, warte, steh in die Richtung. So. Aufstehen, also ohne crouchen. So, und jetzt gegen mich schauen. Cheese! Geil. Holy shit. Ja, ich würde mal Scheisse. Ja, gut, sagen, ich mache mal das Feuerchen, ja. Ja, ich würde auch sagen, dass wir ein paar anzünden, wieder die Rüstung machen, weil meine Rüstung ist weg. Ja, meine auch. Ja, einfach mal Knochen wieder. Wir können ja anderes Zeug mitnehmen machen. Es tut immer so grusig machen. Ja, alles Zeug mit der machen. Ja, mit den Knochen kannst du noch viel anderes Zeug machen. Ich glaube, aber die Rüstung ist nicht einmal so effektiv. Wir sollten eine Lurchhaut haben. Die huren Leguanen gehen jagen. Okay, ja, dann hat es recht viel gehabt. Dann droppen wir die einfach mal alle ins Feuer rein. Und wir müssen hier irgendetwas bauen, dass wir von oben runter können ballern können. Ja, eben ein Turm, das wäre super. Und wir müssen einfach möglichst viele Vögel haben oder killen. Alter, ey, ich komme nicht mehr klar auf mein Leben, ey, was das jetzt bitte war. Eigener Boden. Hast du keinen Hunger? Ich muss die ganze Zeit essen, bin immer am Verhungern. Ja, es geht. Also verhungern, ich habe noch halbe Dings, aber Reinziehen irgendwie. Geht nicht, hä? Der muss im Boden sein, okay. Irgendwie einen Turm bauen. Holy shit, Eine man. Plattform würde es tun, hä? Ja, einfach irgendwie eine Erhöhung. Wir können ja sicher irgendwie etwas bauen, weißt du? Dass wir warte, einen höheren, irgendwie, weißt du, ein Turm, und nachher, also so eine kleine Plattform und eine Plattform oben drauf und so, weißt du, dass wir einfach immer weiter raufkommen. Ja. Warte, ich habe eine Idee. Aber wir müssen irgendetwas haben, weil sonst kommt das nicht gut raus. Hier, so etwas, oder? Ja, genau, so etwas ist perfekt. Dass wir dort an zwei Orten eine her tun. Ja, und dann vielleicht Eine noch da hin. Schauen. Warte. Oh, da hat es viele Knochen. Dann kannst du mal alle einsammeln und drinnen gehen herlegen. Ja, mach ich jetzt auch. Aber so decke ich das Fenster zu, da, das ist scheiße. Ja, das spielt ja keine Rolle, wenn wir den Turm oben haben, ist ja nicht mehr so schlimm. Eine hat hier gar nicht gebrannt. Die können wir schon verschnäffeln. Tu die mal verhauen, da, dass wir noch ein bisschen Futter haben. Nein, einfach so im Notfall. Ich möchte sie ungern essen. Aber das wäre, glaube ich, sofort. So, okay, alles klar. Holy shit, Alter, aber hätten wir das jetzt nicht drinnen gehabt, man, wir wären so etwas von drauf gegangen. So, Baumstämme müssen wir sammeln. Ja, Baustämme. Baustämme? Baustein. Baustämme. Falle ist schon wieder gemacht, gell? Sehr Ja, gut. jetzt sind da wieder die Lager an. Weißt du, was wir könnten machen? Kannst du nicht ein Feuer unter der Falle her tun, dass wenn er hängt, dass er ins Feuer reinkommt und brennt? Nein, ich Oder glaub, kannst du nicht über. Fackelst eben, glaub die Falle ab. Okay. Aber die Feuer funktioniert schon recht gut, die sind regelmässig drin. Ja, das ist so, definitiv. Also Feuer ist sehr effektiv. Ja, jetzt wieder ein paar Bären. Nicht mich wundern, wenn der nächste Angriff kommt. Ah, da kommt wieder einer! Scheiße, der Wichser hat mich verrutscht. Bist du dort? Renn, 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 nein, Ah. nein. Oh mein Gott. Oh, ich habe noch ein bisschen Rüstung. Oh, er ist gerade hinter dir gewesen. Holy shit. Ja, hier Feuer anmachen. Das ist wieder einer, hä? Ja. Oder? Ist es einer? Oder sind es mehrere? Feuer brennt hinten. Ist einer, glaub ich. Nein, ich höre, glaube ich, zwei. Warte, ich schaue von der Seite. Nein, ist einer. Er steckt im Sand fest. Hanne. Hast du ihn aufgelesen? Ah, jetzt hast du ihn aufgelesen. Alter, wieso kommen immer so viel? Hat sich die Einstellung irgendwie zurückgesetzt? Höhe und Nachthelligkeit. Wow! Fast wieder ins Feuer rein. Es wird irgendwie nicht heller. Was Ach du Scheiße. ich mich gerade frage, ist. Nein. Das können wir am Anfang kann man ja einstellen. Weil ich frage mich eben, wieso dass jetzt plötzlich so absolut viele Gegner kommen. Das ist ja abartig, Mann. Können wir schlafen? Nein, noch nicht. Wir können noch lange noch nicht schlafen. Ich tu mal einmal safen. Ja, mach das. Einfach nur so für Ich Sicherheit. mach mal etwas zur Nacht. So ein Beinchen wäre geil, komm. Also ich habe ehrlich gesagt gerade keinen Hunger, aber Durst habe ich. Holy shit. Ah, der scheiß Vogel. Ja, wir müssen unbedingt schauen, dass wir die hure Plattformen haben. Wir können ja oben runterballern. Ich glaube, wenn wir die haben, sind wir relativ stark dann. Ah, da liegt noch mehr Knochenzeug da. He? Hast du da noch einen abgefackelt? Ja, der Rest noch über da. Der Rest da drüber da. Ah, scheiß drauf. Ich mache mir jetzt gleich aber noch schnell kurz eine Rüstung aus den Knochen. Weil ich bin einfach froh, wenn ich gleich etwas habe. Beinli. Gut. Ich habe gegessen, ich habe gespissen. Ich habe getrunken, ich habe gespissen. Ich glaube, dann kann ich einfach noch ein bisschen gehen Bäumchen fällen. Ja, ich höre sie schon wieder. Nein. Und ich brenne. Unglaublich. Oh shit. Ja, sie ist schon wieder da. Sie sind schon wieder in der Tür. Ich sehe sie zwar fast nicht, aber sie sind da. Klopft schon wieder einer an die Tür. Hallo, du Bastard. Alter, grüß dich. wieso Kann ich sind helfen? so viele da? Ich glaube, wir haben einen kleinen Scheissstandort, kann das sein? Kann sein. Es ist nur einer. Also da, wo ich gesehen habe. Ja, der legt noch um. Warte, ich lock nicht, ich probiere nicht die Falle zu Warte, warte, locken. warte, warte. Er ist fast in der Falle. Ah, ist in der Falle! Nein. Ja, wow, mein Fuse geht einfach durch die Wange. Ist er tot? Ah, er ist tot. Ist tot? Ja, er ist tot, er hängt da. Ich kann ihn nehmen, glaube ich, oder? Ah. Hihihihi. Boah, ich höre schon wieder einen schreien. Oh mein Gott, Alter! What the fuck? Es ist einfach kein Ende, ey. Es ist einfach kein Ende. Ja, das sind unsere neuen Nachbarn. Ey, ich muss Holz, also Stecken haben. Haben wir da noch? Nein, eben nicht. Nein, Moment, noch zwei. Nein, wir haben keinen mehr. Alter. Alter, der Sound von denen. Ah, Mann! Ich craft immer falsch. Ich muss aufs Zahnrädchen gehen. Errungenschaft freigeschaltet, Pazifist. Wo echt? Wo bin ich Pazifist? Ja gut. Gehen wir schlafen. Es sollte jetzt, glaube ich, gehen. Offen so mal. Nein, es geht immer noch nicht. Es hat nicht mehr viel, aber... Ey, wir müssen nachher irgendwie einfach möglichst schnell das scheiß Zeug bauen. Und möglichst viele Vögel killen. Ja. Und Holzstecken müssen wir unbedingt auch wieder haben, wir haben keine mehr. Ja, und Lagerfeuer bauen. Oh, da liegen noch ganz viele Knochen rum. Dort hinten sehe ich etwas leuchten wieder. Oh ja, kalt. Ah! Ah! Kommt schon wieder rein, oder? Ja, ich glaub's. Ich hab nur das Licht gesehen, so. Oh mein Gott, das Feuer wieder da. Ich hab nur das Licht gesehen, also so ein Dings, ja, so ein Licht einfach von jemandem. Die haben nämlich auch Licht bei sich, schon wie es aussieht. Ja, ich sehe dort hinten auch einen. Glaube ich. Wo? Hinten links am Ufer ist so hell, oder nicht? Oder täuscht es? Das täuscht, ich sehe nichts, glaube ich. Okay. Ah, Nur die dort vorne! Hä, was ist das? Was? Dort vorne, es blitzt immer so orange in dem Dings, aber ich glaube, das sind eben die wieder. So, ach, es ist aber, schade kann man eben nicht markieren. Alter, okay, wir müssen einfach unbedingt. Wir haben ja jetzt noch 5 Minuten in der Folge. Wir tun jetzt mal schlafen und dann müssen wir einfach schnell die Dinger fertig bauen, unbedingt. Unbedingt. Und Stecken sammeln. Ja, das mache ich eh immer dazu. Aber das müssen wir jetzt einfach zu schwach. Let's go. Ja, ich muss zuerst wieder etwas essen. Ja. Ah shit, ich gehe trinken vor allem. Du brennst. Das Bier, scheiß Feuer. Oh, so gut. Ich frage mich mittlerweile, ob wir einfach einen Scheiss... Oh. Okay, der Vogel ist da. Ich frage mich einfach, ob wir mittlerweile eine Scheiss-Location einfach genommen haben aus Versehen. Nein, wir haben uns einfach zu früh mit denen angelegt, ich sag dir's. Ja, die haben sich mit uns angelegt. Ja. Ja. Kann man jetzt anschauen, wie man will. He? Ja, der ist zu mir gekommen und ich habe ihn auf den Arsch... Oh gut, ja. Hast du jetzt gerade mein Fleisch gegessen? Ja. Alter, jetzt muss ich den scheiß Fuß essen. Fritz, hey, tu nicht so. Leb damit. Hast mehr davon, jetzt noch das Fleisch über. Ah, jetzt ist das Fleisch runtergefallen, super. Da haben wir nicht mal den Ranzen gefüllt. Schlechtes Nee. Bein gewesen, nein. Da ist ein Baum innerhalb von unserem Ding. Ah ja, Frisch gewachsen. Also stecken. Ah, ich brenne schon wieder. Das gibt's doch nicht. Ich sehe der Zirpo schon wieder die Lunge schreiben. Er lässt heute gerade 10 von 10. Dann sehe ich. So, fertig jetzt. Ich plane hier, wir müssen vielleicht noch irgendwie einen Steg oder etwas haben. Sonst können wir noch gar nicht auf die Plattform Achtung, rauf. Baum kommt zu dir runter. Achtung! Hast du mein Gesicht gesehen? Wieso? Alter, Verschrocken? Schreck des Todes. Ah, shit. Wenn wir die Plattformen verbinden. Wenn es geht, ja. Das wäre sogar eine sehr gute Idee. Ich hoffe einfach nur, sie können nicht in die Tour gumpen. Das wäre bitter. Dass sie sich, weißt, dass sie so raufgumpen und nachher reinbagen. Alter, der Wind packt bei mir rum. Ich hab einfach Soundeffekt gehabt vom Wind und ist einfach weg gewesen. So. Oh, mein Fernseher stellt sich ab. Alter Mann. Was? Oh shit, Alter, bin ich jetzt verschrocken, weil die scheiß Falle ausgelöst habe aus Versehen. Oh. Was? Ich höre schon wieder einen. Nein. Ja, da ist wieder einer hinter mir. Oh, das ist ein grosser. Pass auf. Das sind wir- Holy shit. Ich hau ab. Ich hau ab. Zwei. Oh! Der ist reingekommen! Der ist reingekommen! Wenn du die Tür aufmachst! Oh mein Gott, Alter! Drück ins Wasser! Vielleicht versauft er. Oh mein Gott. Oh mein Gott, okay, aber mit dem werden wir schon fertig. Hast du das Gefühl? Ja, mit dem werden wir schon fertig. Dann müssen wir nur dreschen ein bisschen. Kleiner Fisch, kleiner Fisch! Er ist tot, er ist tot, er ist tot. Wir haben noch einen Schuss gegeben. Sehr gut. Oh mein Gott, wieso haben wir doch, wir haben keine 5 Minuten Ruhe? Ja, weil wir uns mit allen angelegt haben, gefühlt. Er ist tot. Die Kühle macht echt guten Schaden. Okay. Die Kühle macht echt guten Schaden, ja. Holy shit, okay. Okay. Oh, sorry, dass ich das Mikrofon reingeblasen habe, aber ah, ich bin so unter Stress, Ja. Mann. Ja, jetzt hast du deine Action. Ja, aber es ist jetzt auch mal genug Action. Vor allem, ich wollte den scheiß Wagen da hinten noch holen, weißt du? Dass wir den wieder haben. Vor allem, dass wir eben mehr Holz können gescheit sammeln auf einmal. So. Stege müssen wir dann einfach noch irgendwie machen, dass wir dort raufkommen. Aber ich würde sagen, das machen wir in der nächsten Folge. Oh, muss ich? Ich weiß gar nicht, hast du angefangen? Ich habe keinen Plan. Ah, ich mach's einfach, komm. Ja, das wär's gewesen mit dieser Folge von The Forest. Wenn es euch gefallen hat, würden wir uns natürlich immer mega über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und wenn ihr würdet das Video natürlich teilen. Und ja, dann würde ich mal sagen, sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder bei The Forest. Da bauen wir wahrscheinlich mal die Abonnieren, Brücke. Liken, Kuss auf die Nuss, immer nicht mehr. Ich brauche jetzt Beruhigungstabletten. Also, hey, Holy dann, shit. dann rede ich auch nicht weiter. Dann, ja, merci vielmals fürs Zuschauen und bis zur nächsten Folge. Ciao.